Hey, Otto! Nein. Passen Sie bloß auf, dass Ihre kleine Reiter nicht wieder in meinen Vorgarten pisst. Ignorieren, Prinz. Er hat keine Ahnung, wer das war. Tja, einer von euch beiden war's. Hau schon ab hier. Ohne Genehmigung dürfen Sie hier nicht langfahren. Schönen Tag, der Herr. Wissen Sie, die anderen machen das nicht, die mit den weißen Trucks. Wie kommt es, dass nur Ihr Braum das macht und das meine ich nicht rassistisch? Tut mir leid, dass ich es nicht früher geschafft habe. Die ganze Nachbarschaft fällt langsam auseinander. Nein, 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 stopp! Oh mein Gott. Geben Sie mir die Schlüssel. Hallo. Hallo. Wie heißt du? Otto. Otto? O-T-T-O. Ich bin Abby O-T-T-O. Ich hab neue Nachbarn. Ciao. Trottliger Ehemann. Hallo. Ich hab Ihnen Essen mitgebracht. Okay. Okay. Tschüss. Sind Sie immer so unfreundlich? Ich bin nicht unfreundlich. Okay, sind Sie nicht. Jedes Ihrer Worte ist wie eine warme Umarmung. Hi Otto. Könnten Sie mich fahren? Ich habe keinen Führerschein. Sie haben keinen Führerschein? Wie alt sind Sie? Kuppeln und Bremsen. Bremsen. Das Auto hat angehalten. Nicht auffahren. Bremsen. Bremsen. Ich bin fast drauf gefahren. Nicht schlimm. Ist ein Hybrid. Wie bist du hier reingekommen? Ja, Schluss. Nein, nein, nein. Mein Bett nimmst du nicht in Beschlag. Könnten Sie uns vielleicht aushelfen? Ja, verstanden. Verstanden. Ob das eine gute Idee ist? Es wird Ihnen Spaß machen. Wie war das? Er hat es gut gemacht. Du kannst dir auf die Schulter klopfen. Ich habe eine Katze. Sie glauben, Sie müssen alles allein machen. Aber wissen Sie was? Keiner kann das. Otto. Ich bin Peppo. Hi, Peppo. Wollt ihr einen Zaubertrick sehen? Ja. Vielleicht ihr mir eine Münze? Was haben Sie gemacht? Geben Sie mir mein Geld für die Schulter. Nein, nein, nein. Der Clown ist an allem schuld.